Da ist einer, Leute. Hab ihn! Da ist er! Heilige Kuh! Ich kann's nicht glauben! Wir haben den Frosch gefunden! Oh mein... Oh Mann, ich bin super aufgeregt. Das Lebewesen, das wir heute suchen, ist wahrscheinlich eine der bizarrsten Kreaturen hier in Australien. Und wir hatten ja schon viele Kuriositäten auf Brave Wilderness. Aber ich verspreche euch, nichts ist vergleichbar mit dem Schildkrötenfrosch. Wir brauchten Regen, um diesen Frosch zu finden. Und der Regen ist gekommen. Das dürft ihr nicht verpassen. Einen Schildkrötenfrosch zu finden ist fast unmöglich, denn sie leben in einer kleinen abgelegenen Wüste in Westaustralien. Dort sieht man sie nur, während es regnet. Und das passiert nur ein paar Mal im Jahr. Ja, Mann! Ja! Es gibt so gut wie kein Filmmaterial von dieser Art. Wenn wir einen finden, wird dies das erste hochwertige Material sein, das wir je gesehen haben. Oh, halt das Auto an, da ist was auf der Straße. Der erste Fund der Nacht. Eine richtig coole Eidechse. Ach du meine Güte, da sitzt eine riesige Zecke auf ihr. Ich werde versuchen, sie zu entfernen. Oh, schaut euch das an, das ist eine Zecke. Oh mein Gott. Seht ihr das? Das ist eine große Zecke. Und das hier, eine wirklich coole Eidechse. Ein gutes Zeichen für unsere Suche. Wir sind zwar nicht auf der Suche nach Echsen, aber die hier hat die Straße überquert. Also haben wir sie aus dem Weg geräumt. Gern geschehen. Gut, dann lass uns mal weitergehen. Du besser neben der Straße und wir fahren mal weiter. Der Regen bringt die Tiere in Bewegung. Schildkrötenfrösche brauchen Feuchtigkeit, um zu überleben und sich fortzupflanzen. Deshalb kommen sie bei Regen an die Oberfläche. Ohne diesen Regen bleiben die Frösche unter der Erde begraben und können nicht gefunden werden. Und zu allem Übel kommen sie nur nachts an die Oberfläche. Wir müssen schon genau hinschauen und hinhören, um auch nur eine kleine Chance zu haben. Mein ganzes Leben lang war ich ein Froschfreak und konnte schon so bekannte Arten wie den Rotaugenlaubfrosch und den Baumsteigerfrosch in Mittelamerika aufspüren. Außerdem habe ich alle Arten von Kröten kennengelernt. Von Riesenkröten? Oh, wow. Bis zu den buntesten. Hab ihn. Wie diese extrem seltene Atelopus varius. Aber der Schildkrötenfrosch war schon immer der Frosch, den ich unbedingt entdecken wollte. Und heute habe ich zum ersten Mal die Chance dazu. Aber wenn wir das schaffen wollen, muss ich mich auf all meine jahrelange Erfahrung und meine Tricks verlassen, um einen aufzuspüren. Der perfekte Lebensraum für den Schildkrötenfrosch. Seht ihr das hier? Das ist Sandsubstrat. Der Schildkrötenfrosch kann sich bis zu 3 Meter unter die Oberfläche graben. Und dafür braucht er genau diesen Sand. Okay, lasst uns weitersuchen. Wir sind definitiv auf der richtigen Spur. Es ist wirklich ein Wunder, dass wir heute beste Bedingungen für unsere Suche haben. Im Ernst, die ganze Woche über war klarer Himmel und kein Regen vorhergesagt. Aber heute Nacht kam der Regen wie aus dem Nichts. Und jetzt fühlt sich dieses Abenteuer wie eine Bestimmung für mich an. Oh Leute, ich hab da was. Okay, hier seht ihr einen Stachelschwanzgecko. Benannt nach den Stacheln, die er am Schwanz hat, die aber eigentlich nur modifizierte Schuppen und weich sind. Diese Geckos haben einen einzigartigen Verteidigungsmechanismus, bei dem sie ein chemisches Gemisch aus ihren Schwänzen absondern. Sie peitschen es gerne auf die Raubtiere, die sie fressen wollen, und das schmeckt ihnen nicht besonders gut. Die Augen eines Geckos gehören wahrscheinlich zu den coolsten Augen auf dem ganzen Planeten. Da sie keine Augenlider haben, müssen sie ihre Augäpfel ablecken, um sie feucht zu halten. Könntet ihr euch das vorstellen? Eure eigenen Augäpfel ablecken? Ich liebe diese Geckos. Okay, wir setzen den Gecko zurück in den Busch und gehen weiter auf die Suche. Nun, das ist ein gutes Zeichen. Wir sehen weiterhin neue Lebewesen. Leute, ich hab einen. Seht euch diesen Frosch an. Heilige Kuh, ist das cool. Wow. Hier haben wir unsere erste Amphibie der Nacht. Nicht der Frosch, hinter dem wir her sind, aber schon mal ein gutes Zeichen. Es war also genug Regen, damit die Amphibien hier aus dem Boden kommen können. Das ist der westliche Fleckenfrosch und genau wie der Schildkrötenfrosch kommt er nur kurz nach einem Regenschauer heraus. Das ist nicht der Frosch, den wir suchen, aber ein guter Anfang. Lassen wir den mal beiseite und suchen weiter. Perfekte Bedingungen. Wir müssen einfach weitersuchen. Wir haben Regen und sind an der richtigen Stelle. Eine Froschart haben wir hier ja auch schon gesehen. Der Spot hier ist optimal. Genau, was wir brauchen. Wir haben hier alles, außer dem Schildkrötenfrosch selbst. Selbst nach stundenlanger Suche konnten wir keine Anzeichen von Schildkrötenfröschen entdecken. Zum Glück hat mich meine Erfahrung gelehrt, dass man den Frosch, den man sucht, manchmal am besten mit den Ohren finden kann.
Habt ihr das gehört? Ich glaube, ich habe einen gehört. Ja. Hört ihr das? Ah, jetzt ist es weg. Aber mal sehen, ob es nochmal kommt. Dann gehen wir hin. Ich glaube, da ist einer, Leute. Lasst uns das Gebiet hier vor uns absuchen. Er hat aufgehört. Er muss direkt hier bei uns sein. Ich hab ihn. Ich hab einen Schildkrötenfrosch. Heilige Mutter. Oh mein Gott, da ist er. Da ist er. Ich kann's nicht glauben. Wir haben den Frosch gefunden. Oh meine... Oh du meine Güte. Hallo. Oh meine Güte. Wir haben jetzt echt so lange gesucht. Und hier ist er. Der Schildkrötenfrosch. Ja, Baby. Woo. Wie unwahrscheinlich war das bitte, Leute? Oh mein Gott. Ich kann's einfach nicht fassen. Wir haben einen. Oh. Hallo. Habt ihr jemals schon mal so etwas in eurem Leben gesehen? Das ist eins der coolsten Lebewesen, das ich je zu Gesicht bekommen habe. Lasst uns diese einzigartige Kreatur einfach bewundern. Was ihr hier seht, ist eine der ersten HD-Aufnahmen, die je von einem Schildkrötenfrosch gemacht wurden. Diese Art ist so selten, dass es nur sehr wenige Informationen über sie gibt. Was wissen wir also bisher über diesen kleinen, bizarren Frosch? Fangen wir mit dem Namen an. Schildkrötenfrosch. Benannt nach seinem Aussehen ist er der ungewöhnlichste Frosch, den ich kenne. Aber schaut euch seinen Kopf an. Dieser kuppelförmige Kopf. Und dann diese Kulleraugen. Und dann noch dieser runde Körper. Das alles sieht aus wie eine Schildkröte ohne Panzer. Das ist einer der am ungewöhnlichsten aussehenden Frösche, den ihr je gesehen habt. Er könnte bei Star Wars mitspielen. Als Verwandter von Jabba dem Hutten. Manche Leute sagen, dass er wie ein Kaugummi aussieht und so sah er auch aus, als wir ihn entdeckt haben. Ich wollte ihn unbedingt finden und ich wollte ihn filmen, den Schildkrötenfrosch. Und zwar meine gesamte Karriere, das ist ein großer, großer Moment für mich. Ihr glaubt nicht, wie aufgeregt ich bin. Für so einen Froschnerd wie mich ist das so ziemlich das Größte, was es gibt. Seht euch diesen Moppel an. Was ist hier los? Er ist wohl einer der besondersten Frösche, aber wahrscheinlich auch der süßeste Frosch, den es gibt. Super pummelig, super weich. Er fühlt sich wie so ein Wasserballon an und wenn er über meine Hand läuft, dann kann man richtig sehen, wie viel Flüssigkeit in dem Frosch ist. Ja, wie so ein Wasserballon. Aber er ist ein sehr zierlicher Frosch, wobei auch irgendwie etwas stämmig. Er hat eine Menge Kraft in den Beinen, das kann ich richtig spüren. Mit seinen stämmigen Armen und Beinen gräbt er sich in den Boden ein. Es ist wirklich unglaublich, wie etwas so Kleines und Weiches sich über 3 Meter tief in die Erde graben kann. Und eigentlich, warte, ich ziehe meinen Rucksack aus und ich hole ein bisschen Wasser raus, damit er nicht austrocknet. Das ist ganz wichtig. Wenn man mit Amphibien zu tun hat, sollte man immer darauf achten, dass sie nicht austrocknen. Hier, Wasser, das hilft. Oh, hey. Er ist zum Leben erwacht. Hey, Kumpel, es ist alles in Ordnung. Einheimisch, in Westaustralien, ist er nur hier zu finden. Aber damit nicht genug. Die Merkwürdigkeiten enden noch nicht. Die Merkwürdigkeiten beginnen bei dieser Art schon mit der Geburt. Sie ist eine der wenigen Froscharten auf der Welt, bei der es kein Kaulquappenstadium gibt. Dieser Frosch beginnt sein Leben mit einem vollständigen Satz von Händen und Beinen. Einzigartig an dieser Art ist auch, dass sie eines der größten Eier aller Froscharten in ganz Australien hat. Tatsächlich werden sie nur 5 Zentimeter groß und dieser Frosch ist nahezu ausgewachsen. Jetzt Ende des Jahres gibt es eine bestimmte Zeit,
in der er brütet und tatsächlich auch quakt. So konnten wir den Frosch überhaupt erst finden. Das war definitiv eine Teamleistung. Wir haben Max von Australia Wildlife Encounters hier bei uns. Max und ich haben uns langsam an diesen kleinen Frosch herangetastet und dann hockte ich mich hin und da war er. Genau wie ihr ihn gesehen habt. Unter dem Busch. Und schaute uns mit seinen kleinen glänzenden Augen an. Und Leute, es war so unwahrscheinlich, dass wir diesen Frosch finden würden. Der Regen war heute nicht vorhergesagt und dann kam er wie aus dem Nichts. Eine Regenfront kam und sorgte für genügend Feuchtigkeit. Und so bot sich uns die Chance, diesen Frosch endlich mal vor die Kameralinse zu bekommen. Und ich bin so aufgeregt, dass ihr ihn zu sehen bekommt. Wir glauben, es ist ein Männchen, weil er so gequakt hat. Und wenn er sich paart, geht's auf eine längere Hochzeitsreise. Denn wenn ein Schildkrötenfrosch seine Partnerin gefunden hat, graben die beiden monatelang zusammen, bevor sie sich fortpflanzen und ihre Eier ablegen. Das ist eine sehr einzigartige Spezies, Leute. Es gibt nicht viele Informationen und nur wenige Studien über diesen Frosch. Unter den tierischen Kuriositäten gibt's also kaum etwas Besseres als das. Und deshalb bin ich einfach überglücklich, dass es geklappt hat, hier rauszukommen. Unser erstes Mal in Westaustralien, im Schildkrötenfrosch-Territorium, entgegen aller Wahrscheinlichkeit. Und tatsächlich haben wir einen gefunden. Oh Mann, ich bin so aufgeregt. Wir müssen euch den Schildkrötenfrosch zeigen. Was für ein cooler Frosch das ist. Einfach unglaublich, oder? Sagt es mir bitte mal in den Kommentaren, ob ihr jemals was Cooleres gesehen habt. Ich fordere jeden da draußen auf, mir eine so einzigartige Amphibienart zu nennen, denn mir fällt sonst keine weitere ein. Okay, lasst ihn uns zurücklegen und schlafen gehen. Mann, war das der Wahnsinn!